Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu The Forest mit dem Timo. Und dem Sido, hallo. Oder dem Sido, ja. Ja, wir sind wieder zurück in der Hütte und wir haben noch vor irgendwo einen Schrei gehört. Der Mond geht jetzt auch schon wieder runter. Wir haben jetzt eben noch schnell kurz, ja, nicht gerade das Päuschen gemacht, aber wir haben noch schnell zwischen den Aufnahmen ein bisschen gelabert. Und darum wird es jetzt wahrscheinlich auch demnächst wieder Tag. Aber das Ziel ist jetzt in dieser Folge, dass wir mal endlich in die scheiß Höhle reingehen. Ich muss mir aber zuerst noch ein bisschen etwas zu essen machen, weil sonst bin ich da am Verhungern. Etwas zu essen mitnehmen, wäre keine Seuche. Ja, dort haben wir ja ein paar Beinchen noch, die man mitnehmen kann. Ich nehme noch einen Arm und ein Bein mit zum Snacken. Okay, das ist doch gut. Ich friss mir mal da den Ranzen voll mit der Beere da. So. Das könnt ihr ja noch machen. Schnell Wasser saufen. So, da la. Ja, jetzt brauche ich noch irgendetwas zu knabbern. So ein Vogel wäre nicht schlecht. Oder eben so ein Hase wäre halt auch mal geil, wenn man so einen würde verwischen. Ja, aber ein Hase sollte man eben lebendig haben am besten. Vogel. Hast du es vielleicht Ah, aufgenommen? aber jetzt pisst schon wieder. So wie es tönt, ja. Huch. Ich tue mal schnell da das drauflegen. So. Das sollte ich eigentlich gerade voller Ranzen haben, wenn ich da den Vogel noch gefressen habe. Also ist immerhin schon wieder Tag, dann können wir nachher gerade in die Höhle gehen. Am besten tun wir einfach durchsäckeln, glaube ich. Wenn jetzt irgendwelche. Wahrscheinlich kommen wir nie dort rein. Scheiß Höhle. Ich glaube, wenn wir auch mal ein bisschen bessere Ausrüstung haben, könnte es vielleicht auch sein, dass sie uns weniger angreifen. Also ich weiß es nicht, aber könnte man vielleicht noch vorstellen. So, also. So ein Vogelfallen wäre gäbig. Hä? Ist schon einer erschlagen worden? Wo? Da? Die Falle ist so ausgelöst da. Und dort hinten ist auch eine Falle ausgelöst. Die Steinfalle dort hinten, die ich noch gemacht habe. Ah, ich hab noch gar nicht gesehen. Hä, hat so einen genommen, oder was? Kannst du die heute scharf stellen wieder? Ja, mache ich gerade. Keine Sticks. So. Oha. Oha. Der wird voll weggebollt, ey, wenn das Teil Der abkommt, liegt ey. jetzt irgendwo im Meer. Wahrscheinlich ist das Meer rausgeschossen worden. Ja, also komm, gehen wir mal in die Höhle. Let's Gucken go. wir mal, Oh, Gary. Was jetzt so abgeht. Ich habe jetzt einfach nichts zu essen dabei, leider. Ja, ich habe noch einen Arm und ein Bein. Ah, da rechts säckelt schon wieder ein. Ah, Mann, oh mein Oh, Gott. Fünf mein Stück. Gott. Und wir müssen genau wieder dort her. Oh. Ja, hau mal ab. Oh, shit, shit, Hau shit, ab, shit. hau ab, hau ab, das sind zu viel. Ah, Mann. Ja, komm, wir säckeln Bogen. Das Problem ist, sie sind schneller im Säckel als wir. Ja, wir sind. Komm wieder zurück. Vielleicht laufen sie die Oh, Fallen shit. rein. Holy shit. Der hat mich hure gekittet. Komm da her. Assa. Oh, der ist in die Falle. Hinter mir. Ja. Alter, was windet sie so fest? Wieso kann ich Ich kann schlagen? dir keinen Schaden geben, gell? Nein. Alter, die schlägt einig und unsere Rüstung ist fast weg. Ja. Da haben wir schon eins den Kopf ab. So. So, da noch. Also das Feuer lecken da, der Typ. Ich mache mir jetzt etwas zu essen aus dem Arsch. Hure grusig, ey. Meine Rüstung auch schon wieder fast weg. Unglaublich. Ich glaube, du hast schon recht gut zerteilt. So. Ah, jetzt. Ja, also komm. Ja, ich Probieren. brenne wieder. Das ist doch einfach auch hure Mist mit dem Feuer. Ja gut, das können wir eigentlich wegnehmen, weil das haben wir mal einfach hergestellt, gehabt, wenn sie reinlaufen, aber sie kommen ja eigentlich nicht rein. So, ich gehe jetzt einfach in die Höhle rein, jetzt ist gerade frei. Die anderen sind abgehauen. Wir hängen noch schnell das Zeug auf da. So, let's go. Also, ich gehe rein. Wird geladen. Ja gut, jetzt habe ich auch nicht mehr zu essen. Egal. Also, ich habe noch ein bisschen etwas dabei an. Was habe ich noch dabei? Ja, Jetzt kann ich nicht schauen, ich hänge am Snacks Seil. habe ich auch noch dabei. Aber vielleicht finden wir ja etwas unterwegs, hoffe ich. Ja, vielleicht hat es ein paar Koffer da unten oder so, mal schauen. Ja. Hey, Spinner. Alter, es ist wieder so extrem dunkel. Ich muss schon mal schauen, ob wir da. Ja, es ist übel dunkel. Anzeige. Welt- und Tageshelligkeit. Höhlen. Es ist schon auf dem höchsten. Schlimm. Ja. Aber es ist in der Aufnahme ist es minim heller, glaube ich. Oh, da unten hat es so kleine Babys. Hey, die hure hässlichen Babys, ich höre sie schon. Ah, da unten ist ein grosser! Was? Da unten erwartet mich gerade so ein Tausendfüßler. Ja. Wow! Holy shit! Ja, es sind zwei von denen. Okay, ich glaube, Die Ebene schon. Ich glaub, es wird gerade nicht da runter. Ich sehe nichts. Soll ich runterkommen oder nicht? Nein, ich bin rauf. Ich bin gerade durch die Aha. durch. Alter, what the fuck? Ja, aber sie sind direkt auf dem Boden dort. Ja, sind gerade auf dem Boden, ja. Scheisse. Alter, was ist das? Was bollet da so? Ich will es gar nicht wissen. Uah. Ist das da oben? Weißt du, was, wir gehen Ist das so unten oder da oben? Wir nehmen den anderen Eingang. Beim Kannibalendorf hat es, glaube ich, auch noch einen, der runtergeht. Wir gehen Da oben sind so zwei Fette! Nein, Mal, verarsch mich. Der rechts. Ah, Mann. Ah, warte, sie laufen vorbei. Heftig Arsch. Ja. Hey, was ist Oh, los? sie drehen um. Oh, sie drehen um. Wir sind verflucht, Kass. Ich Komm, wir glaub, gehen ins Dorf. das ist, glaub ich, Kylie Jenner dort hinten. Oh, da ist schon mal ein, du bist gerade einer vorbeigelaufen! Was? Du bist gerade da einer vorbeigelaufen! Wo? Oh, ich glaube, es hat mich gesehen. Ah! Hier. Oh. Ich gehe wieder runter. Ich hänge einfach am Seil jetzt. Oh! Ein Hase. Was macht der? Ich hänge am Seil, Alter! Alter, what the fuck? Wieso hat es so viele Monster? Das ist ja abartig. Ich bin wieder im Dorf ein bisschen ausnehmen. Ja, ich bin jetzt im Loch unten wieder. Also beziehungsweise, ich gehe mal runter, vielleicht ist jetzt der andere despawned. Ein Louis V-Koffer. Neues Outfit gefunden. Nein, da unten hat es wieder so die 1000 Babys. Nein, die sind nicht despawned. Dunkelgraues Hoodie, dunkelgrau Hoodie. Scheiße. Alter, was soll ich machen? Yeah. Ich kann nicht auf und kann nicht runter. Ich hänge jetzt einfach an dem scheiß Seil. Ey, ich muss probieren. Ich muss schnell Ah, ich kann nicht trinken am Seil. Schade. Weil ich keine Ausdauer mehr. Ich muss probieren, jetzt, wenn ich rauskomme, einfach straight das Zum Prinzip. Einstecken. Nein, es sind drei Typen da bei mir. Direkt beim Loch, oder was? Ja, die warten da! Mach mal, mach mal, Lurch! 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 Ah! Warte, ich komm mal schauen. Ja, komm mal schauen. Oder vielleicht kannst du sie weglocken, das wäre ja auch nicht schlecht. Ja, die tanzen da ein bisschen ums Loch herum. Jetzt geht meine Ausdauer auf. Also da beim Seil in dem Fall, hä? Scheiße. Ja. Nein, aber kannst du rauskommen. Also ich Lauf weg vom Loch. ich sprinte einfach gerade direkt in die Dings zu uns heim. Ja, kann schon. Jetzt chillen sie noch ein bisschen da im Dorf. Ah, dort sind's. Die drei Vögel. Ja, drauf. Schade. Oh! Oh, Hase. Oh, ich bin tot, glaube ich. Ich bin auf die glorreiche Idee gekommen, sie mit dem Pfeilbogen anzugreifen. Das ist eine super Idee. Oh mein Gott, Alter! Ah, sie sind weg. Ich hab nur mal gehört, wie einer gestampft hat wie ein Idiot, Mann. Holy shit. Ah, die scheiß Hase. Aber weißt du, wenn wir die würden killen, hätten wir eine geile Rüstung. Scheiß auf die Rüstung. Wir brauchen. Wow, nein. Lass mich sein. Ich bekomme Besuch im Dorf. Holy shit! Jetzt noch diverses Zeug, das man kann einsammeln kann und viel Hasen. Ja, das wäre halt schon geil. Ah, ich komme wieder. Du noch gescheit da der andere drauf. Sie haben mich aus dem Dorf vertrieben. Fischen könnte man gehen. Ein Lurch. Da so Beere. Ach, jetzt stehen sie dort. Oh! Komm, ey. Ja, komm. Willst du mich verarschen? Wow. Also verpisst dich mal aus meinem Dorf. Oh! Das ist in meine Falle. Oh! Ja, er hat so ein Problem, Timo. Was? Wir haben da schweren Besuch. Wortwörtlich schweren. Ja, der schlägt mich auswärts. Ja, der ist im Wasser! Versauft er jetzt? Oh. Oh, er ist gestorben! Der greift an! Einer ist ins Wasser reingesackt und gestorben! Kassli hat ein Problem. Ich Oh! brauche Hilfe. Ja, ich bin gerade selber. Ich habe zwei umgebracht. Also einer ist selber in die Falle geklatscht. Oh, die schwimmen. Nein, aber nicht. Oh, ja, kein Film mehr. Einer ist Ah, gut. gestorben im Wasser, wie geil! Nice. Ich möchte dann seine Rüstung holen. Oder dem seine Dings. Okay, vielleicht einfach jedes Mal, dass ich kann. Oh! Wenn ich hier weiter laut. Oh mein Gott! Der steht einfach hinter mir! Oh, der ist auch gestorben! Sie sind beide ins Wasser reingegangen und gestorben! Holy shit, bin ich verschrocken, Mann! Ich drehe mich um! Ich dachte so, was hittet mich da so? Ah, ich kann sie nicht hüten hier unter Wasser. Ah, schade. Aber einer ist gestorben, hier oben an Land. Oh mein Gott, bin ich jetzt verschrocken. Holy shit. Gib mir deine scheiß Rüstung. Ja Ey. gut, das war ein Mensch gewesen. Bist du immer noch im Seich, oder? Nein, alles gut. Okay. Oh mein Gott! So, jetzt habe ich eine Rüstung. Eine mehr. Aber die Falle hat recht Schaden gemacht bei ihm. Ja, müssen wir noch einen Pfeil reinsetzen, dann ist er gerade gestorben. Aber ich habe keinen Pfeil mehr, jetzt Hals verschossen. So, okay. Ich komme mal zu dir führen. Ah, da hat so kleine Babys noch, die man säckeln. Die Huren Babys sind eben auch recht giftig. Ja, sie springen die einfach Ja, an, machen Schaden. Es hat doch irgendwo hier noch einen Höhleneingang gehabt beim Dorf, habe ich gemeint. Ja, musst aber zuerst sprengen. Der steht ja bei einem Ich höre Haus schon und wieder drin. so einen huren Elefant. Oh nein, die zwei Giggle kommen wieder da. Kassel, du lockst die irgendwie an. Oh, ich hab einen Has! Hast du einen? Ja. In der Falle. Lebendig? Ja, in der Falle. Drin. Geil. Aber das Problem ist, ich habe jetzt gerade in der Hand drin. Ja, bring ihn zu unserem Käfig. Ah, haben wir eins? Ja. Aber sie tun sich im Fall nicht vermehren, die Hasen. Das stimmt nicht im Fall. Oh. Nein. Mo. Nein, das stimmt nicht. Hast du es probiert? Ja. Schon ein paar Mal, das geht nicht. Hast du genug lang gewartet? Ja. Weil ich Ja, mehrere Tage. Früher hat das funktioniert. Und dann denkst du- Also du musst zwei haben, gell? Ja, logisch, ich weiss schon, wie ein Paarungsvorgang geht. Alter. Weiss ich, ob man das im Aargau weiss. Ja, Alter. Und es dürfen nicht Brüder und Schwestern sein. Ja. Der Kollege kommt nicht von Zürich, übertreib nicht. Wo ist jetzt der Hase? Umgebracht. Sicher nicht. Mal. Warum? Weil ich Hunger habe, ich brauche etwas zu essen. Ja. Oh, dann haben wir mal einmal einen Hase und dann killt er ihn. Ja, wir finden schnell wieder einen Hase. Es funktioniert auch jetzt. Wir Ja, müssen einfach, es hat jetzt wir nur müssen einfach, 16 Folgen gedauert. wir müssen einfach auf dem. Ah ja, Folge 17 übrigens. Wir müssen einfach auf dem grossen Feld draussen müssen wir dort den Hasenfallen machen. Ja, wie hast du jetzt den gefangen? In Falle oder? Er war in der Falle drin, ja. Oh. Ja, er ist mir per Zufall in die Hand gelaufen. So, oh, und das fällt jetzt eben gerade auf, hey, leck du mir. Ich mache mir jetzt einen schönen Lurch. Jetzt gehe ich auch mal dort ins Dorf rein. Oh Mann. Es hat ja super geklappt mit Italica. Ja, das Problem ist einfach, weil dort unten gerade so ein Dude war und ich glaube, für den haben wir einfach zu wenig Rüstung. Wir müssen irgendwo eine andere Hülle. Oder sonst einfach mal ein bisschen auskundschaften da die Map. Ja, mal ein bisschen weitergehen. Ich glaube, das wäre nicht schlecht, weil wir bis jetzt haben wir uns immer da nur zwischen Höhle und da das Oh, da hat es auch Hasen durch die, was sind das, Kannibalendorf bewegt mich nicht. Ah, ich habe wieder so einen Fettsack irgendwo. Wie machst du einen Speer? Ein Speer? Keine Ahnung. Verbesserter Speer wäre ein Tuch, drei Knochen. Teurer. Kleider wechseln. Neues Outfit gefunden. Machen wir jetzt einen verbesserten Speer. Ich laufe jetzt einmal. Ich laufe mal da hinten. Hast du alle Knochen gebraucht? Du hast alle Knochen gebraucht! Wo ich wollte nehmen nach nachher, hat es nur noch 5 drin gehabt. Du hast schon eine volle Rüstung gehabt, nicht ich? Verdammt. Ich wollte einen verbesserten Speer machen. Schwacher Speer. Ausrüsten. Ich will das fischen, weil das könnte nämlich auch eine gute Nahrungsquelle sein. Das ist so, ja. Um 4. So. Ich glaube eben, der Speer ist schon sonst recht stark. Weil dann kannst du eben auch schiessen. Ja. Gut, wir müssen einfach eine Waffe haben, die halt. Ach man, ich dürfte einfach keinen von diesen Viechern. Wir müssen einfach eine Waffe haben, die schnell ist, mit Schlagen und so. Ja, aber ich glaube, der Speer ist recht schnell. Bist du jetzt im Dorf oder wo bist du? Nein, ich bin doch ein bisschen am Rumschauen. Weißt du, man kann ja halt zwischen den Steinwänden reingehen und so. Es gibt so Schlitze und so. Ich bin jetzt gerade da an einer Felswand. Wenn du so einen Eingang findest, setz dort irgendwie so eine Fahnen-Markierungsdings. Okay. Dass wir es später wieder finden. Ah, da kann man schon wieder Idioten. 1, 2, 3, 4. Ja, nein, sag quasi. Fuck, gut. Ah, oh shit, da oben sind auch wieder zwei. Okay, Junge, ich glaube, ich sterbe. Wasser, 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 schnell. Ich bin gerade auch angegriffen. Alter, gehen wir die Wichser auf den Sack. Wieso sind die sicher so aggressiv vor allem? Ja, moin. Der versauft. Komm, komm, Bibu, komm. Komm, komm betteln. Komm, komm betteln. Oh, der hat so eine Fackel dabei, die brennt. Holy shit, Alter. Ah, er hat seinen Mate angezündet, wie geil! Ah! Ah! Kämpfen sie jetzt gegeneinander? Könnte ja noch sein, was. Oh, ich brenne auch. Scheiße. Ich brenne! Au! Ja, moin. Was denn? Ja, ich werde gekittet da im Wasser drin. Ah, du bist im Dorf vorne. Ja. Ich bin jetzt wieder bei uns da in der Hütte vorne. Das Problem ist, wenn du ins Wasser gehst, ist die Waffe nicht mehr hang. Aber er hat mich noch hitten. Einer säckelt dort vorne im Stein. Ich wollte fischen. Ah, hätten ihn doch nicht. Oh, hässlich. Das ist ganz viel Hasen, Mann. Ja. Ja, wir müssen unbedingt auskundschaften. Weil sonst haben wir einfach ein Problemos. Si, si. Sonst haben wir einfach Kackwaffen. Aber das müssen wir leider in der nächsten Folge machen. Schon wieder so weit? Ja. Ei, ei, Etwa ei, 19 ei, ei. Minuten jetzt. Ach du Scheiße. Gehen wir schnell zurück noch und dann nachher übergebe ich dir das Wort. Ja, ich will noch einen Fisch töten. Mann, da kann ich noch schnell kurz aufs Klo gehen, weil ich es schiffen. Als Angstbeisung lösen. Ah, da bin ich verschrocken vorher, wo die zwei Fettsäcke plötzlich, oder vor allem der andere Fettsack, der plötzlich hinter mir gestanden ist im Wasser. Ich hab gemeint, der kommt mir nicht nach. Ah, ich habe einen Fisch. Top. Geil. Warte, den bring ich jetzt. Nein, nein, jetzt habe ich verloren. Das Wasser geht. Du jetzt mal abmoderieren. Moment, ich will mit einem Fisch abmoderieren. Verstanden. Kannst du das Walkie-Talkie? Schon, Ja. oder? Ja, Hören die nicht so schön doppelt. Ja, ist geil. Verstanden. Check. Check. Yes, jetzt. So. Das Game verarscht mich. Das Game verarscht mich. Okay, meine Damen und Herren, dann war's das gewesen an dieser Stelle. Vielleicht fischen wir in der nächsten Folge. Wir schaffen es auch mal, einen Fisch zu behalten, den wir aufgespießt haben. Schön, habt ihr reingeschaut, es wäre cool, wenn ihr ein Däumchen da lasst, wenn es euch gefallen hat, einen Kommentar schreibt, da freuen wir uns auch gerne sehr drüber. Das natürlich auf beiden Kanälen, checkt das Video beim Castle aus, seid das nächste Mal wieder dabei. The Forest. Kuss, Kuss, Kuss. Bleibt gesund, bis gleich, Timo G und Kasseli. Ciao! Tschüss!